Einen wunderschönen guten Morgen! So, erster Tag, Drums & Barbecue, wir sind ready, gleich geht's los. Im Hintergrund läuft mein Song, 1000 Mal Du. Und ja, es wird auf jeden Fall ein sehr spaßiger Tag. So, liebe Leute, der erste Tag, Drums & Barbecue ist fast vorbei, es war grandios, es hat wieder unheimlich Spaß gemacht und ich liebe dieses Projekt einfach und ich, keine Ahnung, wir fehlen immer so gegen Rotte, weil es irgendwie so sehr emotional ist, wenn die Leute dann hier so herkommen und man sitzt so zusammen und es ist halt alles sehr familiär. Und jetzt machen wir noch eine lecker Flamke rum und wir haben uns erst getrunken und ein bisschen zusammengesessen und dann geht's morgen weiter. But I ain't got wings Coming down Is the hardest thing I ain't got wings Vielen Dank.